Ich bin am Flughafen Zürich in geheimer Mission. Ich überrasche heute Yamin. Er ist 10. Er steht gerade noch da hinten und bestaunt Flugi. Er ist nämlich mega Flugi-Fan. Und wegen dem hat sich seine Schwester die Merissa bei mir gemulden auf srfzambo.ch. Jetzt hat er vielleicht schon ein bisschen geschaut. Hoi Merissa. Hey, du hast dich bei mir gemulden, weil dein Bruder, der Yamin, mega Flugi-Fan ist und er zum Beispiel den Airbus A380, das grösste Flugi der Welt, liebt über alles. Er will selber Pilot werden. An was merkst du amigs so, dass er mega Flugi-Fan ist? Weil einfach halt immer, wenn wir am Flughafen sind, wir fliegen eigentlich relativ viel, ist er halt einfach mega begeistert und würde am liebsten nur noch diesen Flugis zuschauen. Man bringt ihn fast nicht mehr vom Fleck, wenn er mal irgendein Flugzeug im Visier hatte. Wieso willst du genau ihn überraschen, deinen kleinen Bruder? Weil er halt einfach immer für dich da ist und mega lieb ist und ja, einfach der beste Bruder ist. Dann würde ich sagen, machen wir uns zusammen auf Überraschungsmission, wenn wir ihn holen. Ja. Hey Yamin, hast du schnell Zeit für uns? Merisa und ich haben eine Überraschung für dich. Du bist mega Flugi-Fan, gell? Ja. Was gefällt dir an den Flugzeugen so? Warum schaust du da jetzt so gerne zu? Weil sie gross sind und können fliegen. Du willst auch gerne mal Pilot werden, habe ich gehört. Stimmt das? Ja. Wie wäre das, wenn du mit Merisa und mir in einen Flugsimulator gehst? So wie die richtigen Piloten das machen. Also so quasi mal ein bisschen Pilot spielen. Wie wäre das? Cool. Schon? Ja. Also, dann machen wir das. Freue mich. Jetzt sind wir angekommen bei diesem Flugsimulator beim Pilot Michel Köller. Michel, was ist das jetzt für ein Flugsimulator? Das ist ein Airbus A320 von der Swiss. Was kann der Yamin da jetzt machen? Ja, wir versuchen mal zu starten, mal schauen, ob das geht. Und nachher, was wir sicher machen kann, ist mal eine Kurve fliegen. Also, dann versuchen wir das mal. Ich mache für dich die Füße. Du kannst jetzt mit der rechten Hand den Joystick heben. Und dann, wenn ich dir sage, jetzt, kannst du langsam raufziehen. Einfach raus schauen und raufziehen. Und jetzt kannst du ziehen. Ziehen und nach vorne. Hier vorne siehst du schon den Bodensee. Siehst du ihn da vorne? Ja. Kannst du noch mal eine Rechtskurve machen. Jetzt wieder ein bisschen stossen, damit wir nicht zu fest steigen. Genau, sehr gut. Für uns hier hinten ist es ja wirklich wie in einem echten Flug. Also es wackelt so leicht, je nachdem, was wir gerade für eine Kurve machen. Merissa, wie macht es der Yamin? Gut. Es ist mega spannend, da zuzuschauen. Gell? Es sieht auch aus wie echt, oder? Ja, es fühlt sich auch so an. Man fühlt sich wirklich im echten Flug. 400. Sagt er mir, dass wir noch 400 Fuß über der Piste sind. 300. 100 above. Michel, wie hat er es gemacht, Yamin, jetzt so das erste Mal als Pilot? Ich denke, das ist ein geborener Pilot. In ein paar Jahren ist er bei uns im Cockpit. Jetzt für alle, die noch Pilot werden wollen und auch für den Yamin, hast du irgendeinen Tipp, den du mir mit auf den Weg geben kannst? Ja, in der Schule sicher in der Mathe aufpassen und häufig raufschauen und dem Flugzeug zuschauen. Die Begeisterung ist, glaube ich, das Wichtigste in diesem Beruf. Ich glaube, das machst du schon ganz viel, Yamin, gell? Ja. Wir haben noch eine kleine Überraschung mehr für dich. Und zwar hast du ja einen Lieblingsflüger, nämlich? Der A380. Genau. Wir gehen den A380 noch ein bisschen von näherem anschauen. Ist gut? Die vielen Räder. Oh! Während wir den Airbus A380 von allen Ecken bestaunen, hat der Pilot von diesem Flüger noch seinen Walkaround vor. Hi, Miss Gardner. Hello. Hi, how do you do? Uns nimmt er mit. Er schaut jetzt, ob alles in der Ordnung ist, damit er nachher wieder weiterfliegen kann. So the airplane is fine? The airplane's great. We're all ready to fly back to Dubai. Der Airbus A380 ist bereit zum Weiterfliegen und der grosse Flugitag vom Jamin, der ist vorbei. Danke, Merissa, fürs Melden vom Wunsch. Falls du daheim auch ein Geschwisterti hast oder vielleicht einen guten Freund oder eine Freundin, die sich etwas ganz fest wünscht, melde dich doch bei mir auf srfzambo.ch. Ich freue mich.